Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson HS05. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Viele Nutzer berichten von komischen Geräuschen bei ihrem Dyson HS05. Diese Geräusche können auf einen Defekt im Inneren des Geräts hinweisen, oft verursacht durch Abnutzung oder blockierte Teile. Wenn du dieses Problem ignorierst, kann es schlimmer werden und zu weiteren Schäden führen. Für die Reparatur benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubenzieher, einen flachen Schraubenzieher, eventuell eine Zange und einen Ersatzkabelsatz. Zuerst musst du das Gerät sicher öffnen. Achte darauf, dass der Dyson vom Stromnetz getrennt ist. Entferne die Schrauben an der Unterseite des Geräts mit dem Kreuzschlitzschraubenzieher. Dabei solltest du vorsichtig vorgehen, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Wenn du die Schrauben entfernt hast, kannst du das Gehäuse vorsichtig abheben. Suche nun nach dem defekten Kabel oder dem betroffenen Komponenten, das die Geräusche verursacht. Oft sind das abgenutzte Kabel oder lose Verbindungen. Wenn du das defekte Teil gefunden hast, ziehe vorsichtig die Anschlüsse ab. Du kannst die Zange benutzen, um die Verbindung zu lösen, falls sie zu fest sitzt. Denke daran, an dieser Stelle besonders vorsichtig zu sein, um keine benachbarten Komponenten zu beschädigen. Nimm das Ersatzkabel und stecke es an die entsprechenden Anschlüsse, die du zuvor abgezogen hast. Achte darauf, dass alles fest sitzt. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Schraube nun das Gehäuse wieder zusammen und überprüfe, ob alle Schrauben fest angezogen sind. Schließe das Gerät wieder an und teste, ob die komischen Geräusche verschwunden sind. Um zukünftig solche Probleme zu vermeiden, solltest du deinen Dyson regelmäßig reinigen und darauf achten, dass keine Fremdkörper in die Öffnungen gelangen. Auch eine regelmäßige Wartung kann helfen, die Lebensdauer deines Geräts zu verlängern. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.